Moin Freunde, schön, dass ihr wieder da seid. Ja, heute habe ich hier einen Duft für euch. Wow. Also ich sage ja oft wow, aber das ist Bombe und genial. Ich habe gedacht, dass er gut ist oder auch sehr gut. Aber dass er so gut ist für mich persönlich, hätte ich nicht gedacht. Also, wow. Ich spreche von diesem Duft hier. Ach, die Verpackung ist auch schon genial. Signature Pur von Zaharoff. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen, weil George hatte davon ein Video gemacht, dass ihn alle falsch aussprechen. Fast eigentlich jeder. Zaharoff. Naja, auf jeden Fall gleich dazu mehr. Ich kann euch nur sagen, das ist wirklich ein Hammerduft. Bleibt dran. Moin aus Hamburg, Dennis hier, aka Fragrance Dog. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Ja, ihr habt mich schon schwärmen sehen im Intro und ich kann nur sagen, wirklich wow. Es ist wirklich ein hammergeiler Duft geworden und er passt wirklich zu George und ich möchte mich jetzt erstmal wirklich herzlich bedanken. Thank you very much, George Zaharoff, dass du es möglich gemacht hast, ihn mir zu schicken. Ich bin einfach nur dankbar und wow, und es war nicht so einfach, obwohl, was heißt nicht einfach, es war eigentlich super. Es ging schnell, er war sehr schnell hier aus Chicago, der Duft, aber dann, ja, der Zoll. Muss man nicht so viel zu sagen, möchte ich auch nicht mehr. Natürlich, auch die machen ihren Job, aber man kann es auch übertreiben. Mehr kann ich dazu nicht sagen und mehr möchte ich auch nicht dazu sagen. Aber ich habe es im Endeffekt vergessen, nachdem der Duft hier angekommen ist, weil das Warten hat sich gelohnt und ich hätte auch in dem Fall dennoch noch länger gewartet, weil der Duft ist einfach, ja, nochmal genial. Zaharoff Signature Pur hier. Sehr geile Verpackung auch. Machen wir mal auf. Da kommt er dann zum Vorschein. Der schöne Flakon. Von hinten sieht er so aus. Zu den Flakon kommen wir gleich. Hier drin ist dann noch das einmal. Die sind auch nummeriert. Absolut stark. Und jetzt, hier haben wir ihn. Absolut geil. Also, sprachlos. Ich bin sprachlos. Nicht jeder Duft schafft das mit mir. Ich habe einige Düfte, ich kenne einige Düfte, aber dieser Duft, wie soll ich das jetzt erklären? Der Duft bringt euch die 80er, die 90er, die 2000er und das Aktuelle nach Hause. Klassisch und modern. Das bringt dieser Duft nach Hause. Am Anfang richtig so seifig, frisch, süßlich etwas, aber doch schon so wie in den 80ern, als wenn man so einen 80er-Duft aufgesprüht hat. Und dann später irgendwann kommt dieses Süße dazu. Er verändert sich jedes Mal, die ganzen 7, 8 Stunden. Ich kann das muss ich vorweg sagen, nicht, wir haben jetzt Winter. Er ist definitiv ein Büroduft. Perfekt fürs Büro und Indoor. Indoor würde, glaube ich, am besten funktionieren. Ich habe das jetzt einmal im Büro getestet. Top. Die ersten 3 Stunden, 2 Stunden ist schon sehr präsent. Dann ist allerdings sehr schnell hautnah. Aber man nimmt ihn als anderer wahr. Das wurde mir so auf jeden Fall berichtet und gesagt. Und ich denke aber, dass er im Frühling, Sommer richtig seine Kraft
und seine, ja, alles entfaltet, was dieser Duft hat, weil hier ist richtig viel drin. Pfeffer, Birne, französischer Lavendel. Der Lavendel, und gleich vorweg kommen wieder die Leute, die Lavendel vielleicht nicht mögen. Nein, kein typischer Lavendelgeruch, so im Hintergrund, alles perfekt. Indonesisches Oud, auch minimal, wirklich, wirklich minimal. Und dann kommt indisches Ingwer oder indischer Ingwer. Und ich weiß ja, dass George, glaube ich, überall persönlich dort war. Und er ist wirklich so ein herzenslieber Mensch. Ich durfte ihn wirklich bei unseren Gesprächen kennenlernen. Mann, Alter, es ist wirklich, was er auch gemacht hat und möglich gemacht hat, Wahnsinn, absolut stark. Also das findet man nicht sehr oft, das muss ich ehrlich sagen, das findet man leider nicht mehr sehr oft. Und da kann ich nur, das kann ich nur so sagen und Ihnen wirklich nochmals lieben Grüße an George, und das passt einfach zu Ihnen. Wie gesagt, befasst euch mal mit George Zaharoff. Er fährt wirklich dorthin. Dieser Duft, Citrus Purum, spiegelt irgendwie ihn komplett wider. Wenn man ihn so, das wird, ich will jetzt auch nicht aussprechen, das wird ziemlich zu extrem dann, aber es spiegelt ihn für mich persönlich wirklich wider. Passt einfach zu ihm. Also verfolgt ihn auch hier auf YouTube und auf Insta. Dann ist noch Amber drin, Patchouli, Weihrauch. Also hier ist wirklich alles drin und ist so perfekt zusammengefügt. Ja. Es lohnt sich auch, also wenn ihr den haben wollt, die $155, die er kostet, plus wenn du in Deutschland natürlich lebst, ihn hierher schickst, dann kostet der einiges. Aber ihr gebt bestimmt vielleicht auch viel Geld für andere Düfte aus. Und ganz ehrlich, dieser Duft kann mein Signaturduft werden, weil er ist, also ich werde gespannt, wie der Frühling wird und so weiter. Und absolut, ich mache das nicht oft so. Also ich bin wirklich, mir fällt, wenn ich den nicht rieche, der liegt hier in der Luft, das ist der absolute Wahnsinn für mich. Also mir fehlen ja selten die Worte, aber hier passt einfach alles und auch der Flakon, einfach alles richtig top, und da bleibt der Flakon auch drin. Das ist absolut genial. Wahnsinn. Ja, blendet hier ein bisschen, weil das Gold ist. Ja, das war's dann wieder. Und ja, nochmal einen herzlichen Dank an George Zaharoff. Super, dass wir in Kontakt sind, und danke für deinen Duft nochmal. Und ganz klar, wir werden uns in Chicago sehen. Das habe ich dir versprochen. Oder wenn du nach Deutschland kommst, natürlich in Hamburg. Und ja, da bin ich echt gespannt und freue mich schon drauf. Und ja, dann schreibt mir mal in die Kommentare, ob ihr den Duft vielleicht schon mal irgendwie testen konntet auch. Weil es gibt ihn ja seit 2018 schon. Da war nur noch nicht so auf dem Radar bei vielen. Und er kommt jetzt erst richtig ins Album und er hat es verdient. Wie gesagt, ich hatte euch das erklärt, warum, weshalb, wegen dem Duft, wegen den Menschen, George. Einfach nur Daumen hoch und 10 von 10 Punkte für mich. Und ja, das könnte mein nächster Signaturduft werden. Im Moment ist es ja Dior Homme Parfum oder Tabacco Vanille von Tom Ford, und das heißt schon viel. Ja. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Hat mich gefreut, und bis zum nächsten Mal. Fragrance Talk.